An Gott Nun, lieber Gott, du bleibst ja lange, Ich weiß nicht, was ich denken soll. Der Zweifel macht die Hoffnung bange, Ich weine Bett und Bibel voll. Ach, soll denn ich, nur ich allein, Ein Gräuel meines Schöpfers sein? Ich mag mich schicken, drehen und winden, Es ist mit allem nichts getan. Ein Sperling schläft in hohlen Linden Und findet, wo er füttern kann. Mich jagt die Missgunst hin und her Und macht mir noch die Armut schwer. Ich habe Freund und hab auch keinen, Wo wär ich doch ein Rabenkind? Der Kummer wühlt in Mark und Beinen, Die schon von Krankheit mürbe sind. Ja, wem ich ehmals Güte erzeigt, Der sieht und hört mein Weh und schweigt. Was helfen mich nun alle Gaben, Verstand und Kunst und Ehrlichkeit? Wo hätt ich nur mein Pfund vergraben? Es wäre doch wohl eine Zeit, In dem man aller Orten sieht, Wie hoch der Torenglücke blüht. Die Strafe bessert sonst die Sünder, Dies ist mehr Grausamkeit als Zucht. Versuch einmal und geh gelinder, Vielleicht gewinnt es eher Frucht. Ein scharfer Streich und langer Grimm Macht oft die besten Herzen schlimm. Gefall ich mir in Bosheitslastern, Und bin ich eines Menschen Feind, So soll mein Haupt die Hölle pflastern, Auch ehe dein großer Tag erscheint. Du kennst mein Herz, Das Sonderlist, Obgleich nicht ohne Schwachheit ist. Ich räche mich am ärgsten Spötter Mit Langmut, Wohltun und Geduld. Mein Glaube steht im härtsten Wetter Und denkt, es ist verdiente Schuld. Ach, aber bei so vieler Schmach Lässt endlich auch die Hoffnung nach. Geburt, Exempel, Not und Jugend Sind Ursach, dass ich fehlen muss. Wer geht wohl stets den Weg der Tugend? Ich strauchle selber mit Verdruss Und bin nach schneller Reu und Leid Der Erste, der mich straft und zeigt. Was willst du mit dem Schatten zanken? Beweis an Stärkern deine Macht. Wer wird dir in der Hölle danken? Ach, hast du dies noch nicht bedacht? Du kommst mit Donner, Blitz und Sturm. Wer ist der große Feind? Ein Wurm.